Herzlich willkommen zum 5. und letzten Teil meines Eierfräs-Tutorials. Heute bringen wir eine Aufhängung am Ei an und verzieren es noch ein bisschen mit Schleifenband. Ich habe mich für die Farben Grün und Orange entschieden, passend zu der Bemalung. Für die Eiaufhängung wähle ich ein 3 mm breites Organza-Band und schneide mir einen 50 bis 60 cm langen Streifen davon ab. Die Enden versiegele ich mit einem Feuerzeug. Hierbei ist zu beachten, das funktioniert nur mit synthetischem Band. Sobald Baumwolle in dem Band vorhanden ist, müsst ihr aufpassen, weil es sonst schnell in Flammen aufgeht. Ich erhitze die Enden mit dem Feuer ein wenig, sodass es ein bisschen schmilzt und kann es dann zusammendrücken, dass es sich nicht mehr aufröffeln kann. Hier falte ich das Band und sehe dabei zu, dass es sich nicht verdreht hat. Mit einer Heißklebepistole klebe ich 2 halbe Perlen so zusammen, dass sie dazwischen das Band einklemmen. Dafür kann man auch eine ganze Perle nehmen, durch die man das Band dann durchzieht und es dann unten befestigt. Aber ich nehme jetzt hier 2 halbe Perlen, da ich die in Orange da hatte und das Band schöner und gerader nach unten hängt. Mit Hilfe eines Drahtes ziehe ich dann die Schlaufe von unten durch das Ei durch. Auch hier sehe ich wieder zu, dass sich das Band nicht verdreht beim Durchziehen, damit es später schön gerade am Strauch hängen kann. Als nächstes möchte ich ein Band durch die mittleren Löcher am Ei durchfädeln und schneide mir deswegen einen weiteren ca. 30 bis 40 cm langen Streifen ab. Mithilfe des Drahtes, den ich so biege, dass ich vorne gut um die Ecke komme, fädle ich dann das Band durch das Ei durch. Hier seht ihr auch, dass es wichtig ist, dass der Draht nicht zu starr ist, dass er noch ein bisschen biegsam ist, so kommt man leichter um die Ecke, ohne das Ei zu beschädigen. Wenn ich mit dem Durchfädeln einmal rum bin und die beiden Schleifenenden aufeinandertreffen, muss nur noch eine Schleife gemacht werden. Wobei nur noch gut ist. Schleifen sind irgendwie nicht mein Ding. Ich habe dazu selber schon zig Tutorials auf YouTube geguckt, aber ich bekomme es irgendwie nicht so wirklich hin. Im Grunde mache ich eine lockere Schleife, ziehe und zupfe dann so lange, bis ich finde, dass sie gut aussieht und ziehe sie dann erst fest. Leider hatte ich kein oranges Organza-Band mehr, weshalb ich mich für ein Satinband in diesem Farbton entschieden habe. Da ich zu Anfang davor hatte, dass auch das Satinband lang runterhängt, schneide ich da wieder ein ca. 50 cm langes Band ab, welches ich später dann aber kürze. So, jetzt kommen wir zur nächsten Schleife. Ich hatte mir über YouTube ein Tutorial angeguckt, wo man kleine Schleifen mit Hilfe von einer Gabel formt. Allerdings hatte ich nicht so eine große Gabel, weshalb ich hier meine Finger zur Hilfe nehme.
Hier stelle ich fest, dass das breite Band mir nicht so gut gefällt, wenn es dann lang runterhängt, weil es zu breit ist und zu viel vom Ei verdeckt, weshalb ich mich dazu entschließe, es zu kürzen. Bei dem breiten Satinband ist es noch wichtiger, die Enden zu versiegeln, als bei dem schmalen Organza-Band, da ansonsten es schnell ausgefranst aussehen würde. Jetzt sind die Verzierungselemente fertig und ich fixiere sie endgültig mit der Heißklebepistole am Ei. Ich sollte erwähnen, dass das jetzt eine Möglichkeit zur Verzierung eines Eis ist. Es gibt ganz viele verschiedene. Ich habe mich jetzt hier für diese entschieden, aber im Grunde ist es ja auch eine Geschmackssache. Bei Eiern, die ich nicht an den Osterstrauch hänge, lasse ich teilweise auch die Bänder und Schleifen komplett weg und arrangiere sie dann nur nett in einem Osterkorb oder stelle sie auf einem Eierständer auf. Das war das letzte Video meines Eierfräs-Tutorials. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ich habe dem einen oder anderen Lust darauf gemacht, das selbst einmal zu probieren. Solltet ihr noch Fragen oder Wünsche haben, schreibt in die Kommentare oder schickt mir eine PM auf Instagram. Wenn ihr mehr solche Videos sehen und mich unterstützen wollt, abonniert diesen Kanal, dann sehen wir uns im nächsten Video. Tschüss!